Huhu zusammen. 2 Decks. Unzählige Möglichkeiten. Ob Erste Hilfe, Survival, Knoten oder Outdoor-Wissen, diese Grimm Workshop-Spielkarten sind nicht einfach nur Karten zum Zocken. Perfekt für Bushcraft, Lagerfeuerabende, Prepper- und Outdoor-Fans, gemütliche Runden mit Freunden oder einfach als richtig cooles EDC-Gadget. Und mal ehrlich, Cracker, kaltes Getränk und ein Kartendeck voller Survival-Wissen? Klingt nach einem verdammt guten Abend. Liebe Grüße, die Müllers.